أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wir hatten über Hazrat Saad gesprochen. Hazrat Saad hat mit dem heiligen Propheten Muhammad sallam die Schlachten Badr, Uhud, Khandaq, Hudaybiyah, Khaybar und die Eroberung von Mekka mitgewirkt, war mit dabei und war ein sehr loyaler Gefährte des heiligen Propheten Muhammad sallam. Es heißt, dass all die Schlachten, in denen der heilige Prophet Muhammad verwickelt wurde, außer Hazrat Talha und Hazrat Saad war kein anderer in all diesen Schlachten dabei. Es heißt, ein Gefährte berichtet, dass wir mit dem heiligen Propheten Muhammad für den Krieg auszogen und wir hatten keine Nahrungsmittel dabei, außer Blätter der Bäume und unsere Ausscheidung glich dem der Kamele oder der Schafe, der Ziegen. Und es heißt, dass es einen Baum gab, was sehr viele Stacheln an den Ästen hatte. Von solchen Bäumen mussten sie teilweise speisen. Saad war die erste Person, die für die Sache Allahs jemanden ums Leben brachte und auch den ersten Pfeil schoss. Es gab eine Sariya, eine kleine Gruppe, die entsandt wurde. Es heißt, in Sira Khatum an-Nabiyyin sagt Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib, ich habe dieses Ereignis auch einige Male davor schon erwähnt, aber auch in diesem Zusammenhang werde ich das erwähnen. Anfang von dem Monat Rabiul Awwal wurde in der Leitung von Ubaidah bin Haris eine Gruppe von 60 Personen der Muhajirin entsandt, als Ubaidah bin Haris und einige seiner Gefährten an einem Ort ankamen, an dem der heilige Prophet ebenfalls zu seiner Auswanderung nach Medina vorbeikam, haben sie gesehen, dass zwei Jugendliche mit Ikrima bin Abu Jahl aus Quraysh dort weilten, also aus Mekka. Aber als sie die Muslime sahen und befürchteten, dass sogar weitere hinter ihnen in diese Richtung kämen,
haben sie sich gefürchtet und die Muslime nicht verfolgt. Hazrat Miqdad bin Amr und Hazrat Utbah bin Usman haben sich von Ikrima abgewandt und haben sich der muslimischen Gruppe angeschlossen, und das war auch ihre Absicht, aus Mekka mit dieser kleinen Gruppe hinauszuziehen, um eventuell Muslime anzutreffen, mit denen sie sich dann anschließen werden. Der heilige Prophet hat Sa'd bin Abi Waqqas mit 8 Auswanderern, 8 Muhajirin, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साद बिन अबी वकास को 8 मुहाजिरीन in Richtung von Kharar geschickt. Er war der Leiter dieser Gruppe. Sie sind dorthin gegangen, aber trafen die Feinde nicht an. Und es kam nicht zu einer Auseinandersetzung. Sariya Abdullah bin Jahash, also ebenfalls eine kleine Aussendung von Abdullah bin die nach Abdullah bin Jahash benannt wird, hat Sa'd bin Abi Waqqas ebenfalls teilgenommen, und auch das habe ich bereits erwähnt, aber hinsichtlich Sirah Khatum Nabiyyin werde ich das hier erneut erwähnen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat beschlossen, die Bewegungen von den Quraysh, also von den Feinden, von einer Nähe zu betrachten. Und für diesen Zweck hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam eine kleine Gruppe vorbereitet von 8 Auswanderern, und diese 8 Personen in der Gruppe waren diejenigen, die die unterschiedlichen Stämme von Quraysh gut kannten, damit sie die geheimen Pläne der Quraysh besser ausspionieren könnten. Und Hazrat Abdullah bin Jahash, der Vetter des heiligen Propheten war, wurde von ihm als Leiter dieser Gruppe ernannt, und er hat nicht einmal in der Vorbereitungsphase den Anführer dieser Gruppe offenbart, wohin sie zu gehen haben. Er hat ihnen einen geschlossenen Brief gegeben und gesagt, erst wenn sie 2 Tage in eine bestimmte Richtung gewandert sind, sind sie befugt, diesen Brief zu öffnen und zu schauen, was der genaue Auftrag ist. So kam es, die Worte, die darauf geschrieben waren, dass sie Richtung Taif in dem Tal von Nakhla gehen sollten und dort genau beobachten sollten und später dem heiligen Propheten die Kundschaft geben sollen. Wenn einer von euch sich beschließt, zurückzukommen, dann erlaubt ihm zurückzukommen, nachdem dieser Brief, dieser Auftrag offenbart wird. Aber als Abdullah diesen Auftrag verlesen hat und verkündet hat, hat jeder einstimmig gesagt, dass wir alle bereit sind, diesen Auftrag zu erfüllen. Und Sa'd bin Abi Waqqas und Utbah bin Usman hatten ein Kamel, welches verloren gegangen ist. Obwohl man sehr viel gesucht hat, hat man diesen Kamel nicht finden können, und so haben sich die 2 von der 8er-Gruppe getrennt, und die Gruppe bestand nur noch aus 6 Personen. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib berichtete ein Auszug von einem Orientalisten, der in dieser Sache, um Zweifel zu sehen, gesagt hat, dass diese Sa'd bin Abi Waqqas und Utbah
absichtlich ihr Kamel haben schwinden lassen, damit sie eine Ausrede haben, sich von der Gruppe zu entfernen. Aber Hazrat Saad bin Abi Waqqas Leben ist geprägt von Mut und von Tapferkeit. Und das ist bloß eine falsche und das ist bloß eine falsche Absicht von Margulis, Zweifel über seine Person zu verbreiten. Und das ist auch die Art und Weise von Margulis, von dem Orientalisten, wie er über die muslimische Geschichte zu schreiben pflegt. Diese Gruppe hat dann bei der weiteren Annäherung Richtung Taif ihre Haare vollkommen schneiden lassen, damit man sie als Personen wahrnimmt, die beabsichtigen, das Umrah zu machen und so unerkannt blieben. Die Muslime beschlossen, obwohl sie das nicht gewollt haben, haben eine Gruppe der Ungläubigen gefunden und obwohl sie das nicht gewollt haben, haben sie die Situation so eingeschätzt, dass sie angreifen. Und demzufolge ist ein Ungläubiger getötet worden und einer von den beiden konnte fliehen und so die Ungläubigen vorwarnen. Sie haben das Hab und Gut ergriffen und sind an sich genommen und sind dann schnell zurückgekehrt nach Medina. Aber als der heilige Prophet Muhammad das mitbekommen hat, dass die Muslime die Ungläubigen, die kleine Gruppe der Ungläubigen angegriffen haben, war er sehr erzürnt darüber und hat gesagt, ich habe euch nicht erlaubt, jemanden anzugreifen und hat sich geweigert, diese Ausbeutung anzunehmen und hat ganz klar gesagt, ihr habt den Respekt des Haram-Gebietes, in der keine Schlacht, in der kein Kampf stattfinden darf, verletzt und hat somit die Gefährten ganz klar getadelt. Und der getötete Ungläubige war selbst ein Stammesführer. Amr bin Hazrami war sein Name. Die restlichen Gefangenen, die mitgenommen wurden von den Gefährten, um diese zu befreien, sind Personen aus Mekka nach Medina gekommen. Der Grund, wieso der heilige Prophet Muhammad sagte, solange meine Männer nicht wohlbehütet zurück nach Medina kommen, werde ich diese nicht freilassen. Aber die Art und Weise, wie mit diesen Gefangenen umgegangen wurde, hat sie bewogen, selbst auch zu Muslimen zu werden. Und einer von ihnen ist auch in dem Vorfall von Be'r Mauna zum Märtyrer geworden. Es heißt, dass der heilige Prophet Muhammad sich schnell in Richtung Badr genähert hat und als er in Badr ankam, hat er
Hazrat Abu Bakr Siddiq anhu hinter sich auf das Kamel aufgenommen und ist etwas vorausgeritten von der Gruppe der Muslime. Und sie trafen einen alten Mann, der gesagt hat, dass sich die Gruppe, das Kriegsheer von Quraysh in der Nähe befindet. Und so hat der heilige Prophet Muhammad weitere 2 Gefährten vorausgeschickt, um zu schauen, wie die Situation ist. Und diese spähten aus, dass die Ungläubigen aus Mekka, dass einige Personen dort aus einer Quelle Wasser trinken und tanken würden, und haben einen Mann festgenommen und zum heiligen Propheten Muhammad gebracht. Der heilige Prophet Muhammad stellte ihm einige Fragen, wo sich das Kriegsheer befinden würde, und fragte ihn, wie viele Personen denn hinterher kommen. Und das konnte er nicht genau beantworten, aber meinte, dass es viele seien. Und gab die Auskunft, dass er die Anzahl dieses Kriegsheers auf 1000 schätzen würde. Auch das habe ich, glaube ich, schon sehr detailliert zuvor erwähnt. Hazrat Saads Tapferkeit hat sich in Badr insoweit offenbart, dass er mit großem Mut und Tapferkeit wie ein Ritter gekämpft hat, und deshalb wurde er auch als Ritter des Islams bezeichnet. Hazrat Saad bin Abi Waqqas zählte zu den wenigen Personen, die auch in der Schlacht zu Uhud bei dem heiligen Propheten, den heiligen Propheten stehen blieben. Der Bruder von Hazrat Saad, Utbah bin Abi Waqqas, welcher sich von Seiten der Götzendiener die Muslime angegriffen hat und den heiligen Propheten auch angegriffen hat. Dieses Ereignis hat der 4. Khalif Rahimahullah alayh wie folgt in einer seiner Ansprachen erwähnt. Utbah war dieser unglückseliger Mensch, der einen sehr starken Angriff auf den heiligen Propheten ausgeübt hat und seine Zähne und seine Wange sehr stark verletzt hat. Hazrat Saad hat seitens der Muslime gegen Utbah, seinem Bruder, gekämpft, und als er diesen Angriff von Utbah mitbekam, empfand er sehr viel Zorn in seiner Brust und hat gesagt, dass er niemanden in der Welt zuvor so sehr den Tod gewünscht hat und selbst töten wollte als Saad. Und er hat sich dann in die Menge gemischt, um seinen Bruder zu finden und ihn zu töten. Und als er 3 solche Versuche gestartet hat und nicht erfolgreich war, hat der heilige Prophet Muhammad ihn zurückgerufen: O du Mann Gottes, willst du denn unachtsam dein Leben hingeben? Und so beruhigte der heilige Prophet Muhammad ihn. Als wenige Sahaba um den heiligen Propheten stehen blieben. Über dieses Szenario schreibt Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib, dass Hazrat Saad bin Abi Waqqas, ihm gab der heilige Prophet selber die Pfeile und er schoss einen Pfeil nach dem anderen ab. Einmal hat der heilige Prophet zu Hazrat Saad gesagt: Meine Eltern seien geopfert für dich. Fahre fort mit dem Abschießen der Pfeile. Hazrat Saad bin Abi Waqqas sagt, dass der heilige Prophet aus seine ganzen Pfeile herausholte und ihm befahl, diese Pfeile für ihn zu schießen. Hazrat Ali radhiyallahu anhu
sagt, dass er niemanden außer Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu gesehen hat, für den der heilige Prophet Muhammad dieses Gebet gesprochen hat, dass seine Eltern für ihn geopfert würden. Das ist eine Art, der im Altarabischen jemandem etwas Gutes zu wünschen und für ihn zu beten. Auch diese Notiz, diese Anmerkung ist sehr wichtig. Hazrat Sa'd ist der einzige, über den der heilige Prophet ein solches Gebet gesprochen hat. Hazrat Sa'd sagt, dass am Tag von Uhud der heilige Prophet die Gefährten zusammenrief und sprach, dass unter den Götzendienern einen Menschen gibt, der das Feuer des Hasses gegenüber den Muslimen sehr verbreitet hat, und sagte zu Sa'd: Schieße die Pfeile ab, meine Eltern seien geopfert für dich. Hazrat Sa'd sagt, dass er einen Menschen mit dem Pfeil getroffen hat, dessen Untertuch sich öffnete, und der heilige Prophet amüsierte sich darüber. Der heilige Prophet gab Sa'd einen Pfeil, wodurch er einen Mann traf, der ihn in den Hals traf, welcher zuvor die muslimische Frauen ausgelacht hat, die Wasser für die Muslimen auffüllten. Der heilige Prophet Muhammad, so heißt es in einer Quelle, dass der heilige Prophet Muhammad es heißt, dass Hazrat Sa'd an diesem Tag von Uhud, in der Schlacht von Uhud, 1000 Pfeile abgeschossen hat. Zum Anlass von Sulh Hudaybiyah zählte Hazrat Sa'd bin Abi Waqqas ebenfalls zu denen, die den Friedensvertrag unterschrieben haben. Anlässlich der Eroberung von Mekka trug Hazrat Sa'd ebenfalls eine Flagge der Muslime. An einer Stelle wurde Hazrat Sa'd krank, und er sagt selber, dass ich in Mekka erkrankte und fast verstarb. Der heilige Prophet Muhammad stattete mir einen Krankenbesuch ab, und ich sagte zum heiligen Propheten, ich habe sehr viel Eigentum und Vermögen. Ich habe eine Tochter, soll ich denn alles im Wege Allahs opfern? Der heilige Prophet sagte nein. Er fragte, soll ich die Hälfte meines Vermögens spenden? Er sagte, der heilige Prophet sagte. Und danach hin sagte er, soll ich ein Drittel
meiner Habseligkeiten spenden, opfern. Und der Heilige Prophet genehmigte ihm das, aber sagte, es ist besser, auch deinen Nachfahren etwas zu hinterlassen, anstatt du diese in einer ungünstigen Position verlässt und die dann zu Bedürftigen werden. Der heilige Prophet Muhammad sagte, all die guten Taten, die du in dieser Welt machen wirst, werden dir auch nach deinem Tode zunutze kommen. Und ich bin mir sicher, du wirst auch nach meinem Tod noch weiterleben. Und es werden Völker von dir Nutzen ziehen, von dir Nutzen haben. Und der heilige Prophet sprach das Gebet, O Allah, in einer weiteren Überlieferung heißt es, dass Saad sagt, als ich erkrankte, kam der heilige Prophet zu mir und fragte, ob ich schon mein Testament verkündet hätte. Und er sagte ja. Und er sagte, wie hast du das gemacht? Und er sagte, ich werde alles im Wege Allahs opfern. Und er sagte, wieso hast du denn nicht deinen Hinterbliebenen, deinen Nachfahren hinterlassen? Er sagte, sie sind reich. Der heilige Prophet sagte ihm, ein Zehntel mindestens ihnen zu hinterlassen. Hazrat Saad bestand darauf, mehr zu opfern, aber der heilige Prophet erlaubte ihm nur ein Drittel seines Vermögens zu opfern und sagte ihm, das ist auch sehr viel. Diejenigen, die Experten dieses Wissens sind über das islamische Erbe, sind einig darüber, dass man nicht mehr als ein Drittel seines Vermögens in seinem Testament opfern bzw. spenden darf. Der heilige Prophet Muhammad sagt, einige von euch bringen ihr gänzliches Vermögen für Sadqa und dann sind sie in der Position, selbst ihre Hand auszustrecken und anderen nach ihren Bedürfnissen nach Stellung ihrer Bedürfnisse zu fragen, also werden selber zu Bedürftigen. Sadqa wird nur mit dem Geld gemacht, was nach dem Geld übrig bleibt, was für die eigenen Bedürfnisse ist. Es ist besser, so viel zu spenden, dass man nicht später andere für seine eigenen Bedürfnisse fragen muss. Deshalb, es heißt in einer weiteren Überlieferung des Gefährten den heiligen Propheten das ganze Vermögen zu opfern oder die Hälfte zu opfern, den heiligen Propheten fragten, aber der heilige Propheten das niemals erlaubte. Hazrat Saad durfte erst, nachdem er ein Drittel zu spenden dem heiligen Propheten erbat, die Erlaubnis bekommen. Mehr als ein Drittel zu opfern ist gänzlich gegen der Lehre des Islam und gegen die Handlungsweise der Sahaba ist. Sahaba waren teilweise sehr, sehr reich. Hazrat Saad sagt, es heißt in einer weiteren Überlieferung, als ich in Mekka erkrankte, kam der heilige Prophet zu mir. Seine Hand legte er über meine Brust und ich spürte die Kälte seiner Hand. Und der heilige Prophet sagte, du bist herzkrank. Deshalb solltest du zu einer bestimmten Person gehen, welcher ein Arzt ist, und er sollte dir ein Medikament aus Datteln, Kernen geben.
Es heißt auch in einer weiteren Überlieferung, dass der heilige Prophet eine Person dafür bestimmte, in Mekka Hazrat Saad besonders zu pflegen und um sich um ihn zu sorgen, und sagte, dass Hazrat Saad, wenn er in Mekka versterben sollte, nicht in Mekka bestattet werden sollte, sondern zurück nach Medina geholt werden sollte und dort begraben werden sollte. Es heißt, dass der heilige Prophet nicht selbst zu jagen pflegte, aber aus anderen Ahadith ist es erwiesen, dass der heilige Prophet von anderen das Getier jagen ließ. Und es heißt in einer Überlieferung, dass der heilige Prophet einem Gefährten sagte, da ist ein Reh, schießt diesen Pfeil mit einem Bogen ab, und er traf diesen Bogen. Hazrat Saad sagt, Hazrat Saad gehört zu denjenigen, durch dessen Hand Irak erobert wurde. Auch anlässlich zu Khandak. Das Ereignis aus Khandak, als ein großer Felsen sich nicht hat zerstören lassen und alle Sahaba das nicht geschafft haben, ist der heilige Prophet nach vorne gekommen und hat ihn zerschlagen, und 3-mal hat er darauf geschlagen und jedes Mal eine Vision gesehen, wie große Dynastien und Territorien dem Islam zuteil werden. Und eines davon wurde durch die Hand von Saad verwirklicht. Madain, Qadsiya, Yahavan, Yehula, all diese großen Schlachten wurden in der Führung von Hazrat Saad bin Abi Waqqas gefochten. Madain ist in der Nähe von dem Fluss Dajla, befindet sich in der Nähe von Dajla. Qadsiya ist ebenfalls eine Stadt aus Irak gewesen, in denen eine große Schlacht zwischen den Muslimen und den Persern stattgefunden hat. Und das heutige Qadsiya ist 15 Meilen entfernt von Kufa. Nahavan ist in dem heutigen Iran und es befindet sich 70 Kilometer von der Hauptstadt. Junubla ist in Irak und ist in der Nähe von dem Fluss Dajla. Hier haben die Muslime und die Perser gegeneinander gekämpft, und Jenula wurde das deshalb bezeichnet, weil das voller Leichen der Iraner, der Perser war. Hazrat Abu Bakr Siddiq gab den Muslimen die Erlaubnis, dort zu kämpfen, weil diese immer wieder von den Persern angegriffen wurden. Als aus Syrien Abu Ubaidah von dem Khilafat eine Unterstützung erbat, hat Abu Bakr Siddiq ihn Hazrat Khalid bin Walid entsandt, und als Hazrat Umar zum Khalifen wurde, hat er wieder sich Irak zugewandt, und die Muslime haben eine Schlacht nach der anderen in Richtung Irak gewonnen und einen großen Teil von dem damaligen Irak eingenommen. Und dann haben die anderen Mächte damals die Kraft der Muslime gemerkt und haben eine Frau abgelöst, die damals einen Thron bestiegen hatte,
Sie wurde entthront und ein Mann wurde deshalb darauf gesetzt, um gegen die Muslime zu kämpfen. Als Hazrat Umar von diesen Veränderungen mitbekam, hat er überall seine Truppen entsandt und die Muslime dazu aufgefordert, sich gegen Kisra zu erheben. Es hat sich ein Enthusiasmus und ein Eifer in den Arabern, in den Muslimen entwickelt und man stand einheitlich auf und Hazrat Umar führte diese Schlacht selbst an, auf Anrat von einigen älteren Sahaba hat er dann doch davon abgelassen, dass er das selbst anführt und Hazrat Abdurrahman bin Auf empfahl ihm, riet ihm, Hazrat Sa'd bin Abi Waqqas als Anführer zu bestimmen und dass der Khalif nicht selbst hinauszieht. Innahu rajulun shuja'un ra'un war dann das Kommentar von Hazrat Umar nach diesem Vorschlag. Und das bedeutet, er ist gewiss ein sehr tapferer und erwiesener Mann. In einer weiteren Schlacht hat Hazrat Sa'd mit 8000 aufopferungsvollen Kriegern eine Schlacht gefochten. Hazrat Mu'anna kam zu Hazrat Sa'd und hat den Tod seines Bruders ihm verkündet. Hazrat Sa'd analysierte sein Heer und hat den rechten und linken Flügel aufgeteilt, hat Feldherren, Anführer für diese beiden Flügel bestimmt und hat die große Schlacht von Qadsiya im Jahr 16 nach Hijrat angeführt. Rustam war der Anführer der persischen Heeren. Hazrat Sa'd lud sie ein, sich den Islam anzunehmen. Rustam sagte, ihr seid arm und ihr wollt nur Reichtümer erlangen und das ist eure Absicht, gegen uns zu kämpfen. Wir geben euch sehr viele Reichtümer, schließt euch uns an. Hazrat Sa'd sagte, nein, wir laden euch zu der Botschaft unseres Propheten und Gottes ein und wenn ihr diese annimmt, dann haben wir Frieden, ansonsten werden wir gegen euch kämpfen und unsere Schwerter sind gegen euch gerichtet. So hat dann Hazrat Sa'd ganz klar verkündet, wir wollen bis zu diesem Zeitpunkt den Krieg vermeiden und wenn ihr unbedingt den Krieg wollt, den ihr zuvor provoziert habt, dann werden wir gegen euch kämpfen. Rustam sagte, wir werden vor der Morgendämmerung noch gegen euch den Krieg beginnen und euch dem Erdboden gleich machen. So Hazrat Sa'd bekam die Botschaft von Hazrat Umar anhu. Erst solltet ihr sie zum Islam einladen, in den Islam einzutreten und dann, wenn sie dem nicht folgen, solltet ihr gegen sie kämpfen. Es heißt in einer weiteren Überlieferung, dass es eine sehr langes Gespräch mit Rustam und zwischen Rustam, dem Anführer der Perser, und Hazrat Sa'd stattgefunden hat. Und es ist eine weitere Version der eben erwähnten Gespräch. Rustam bot ihnen an, Ländereien zu nehmen und sich damit zu begnügen. Aber
Die Muslime lehnten das ab und luden ihn zum Islam ein, weshalb er erzürnte und sie aus seinem Palast herausschmiss. Hazrat Saad rief dreimal Allahu Akbar und daraufhin begann dann der ordentliche Kampf. Hazrat Saad gab Befehle seinem Herrn. Hazrat Muslim Maud anhu hat dieses Ereignis wie folgt beschrieben, dass in der Zeit von Hazrat Umar anhu als Khusru Parvez seine Herren, sein Enkelkind auf den Thron gesetzt hat, hat Hazrat Umar und gegen die Muslime einen Kampf vorbereitete. Hazrat Umar in der Anführerschaft von Hazrat Saad in Richtung Qadsia eine große Gruppe entsandt. Und Hazrat Umar hat diesen Ort auserwählt, aber gleichzeitig auch beschrieben, bevor du mit dem Schah, mit dem König aus Iran, aus Persien kämpfst, solltest du einen Abgesandten zu ihm schicken und ihn entsprechend zum Islam einladen. Als diese Truppe dort ankam, hat der persische König sie gefragt, wieso sie gekommen seien. Die Muslime sagten ihm darüber, dass der heilige Prophet Muhammad sallam uns befohlen hat, dass wir alle Menschen zum Islam einladen und den Islam verbreiten und die wahre Religion den Menschen näher bringen. Sie erwiderte, ihr seid ein Volk voller Barbaren und Beduinen und armen Menschen und ich bin bereit, euch so viel Vermögen zu geben, dass ihr in aller Ruhe euer Leben verbringen könnt. Und ich werde euch auch Kleider zum Tragen geben für euer ganzes Leben und nimmt diese Dinge und zieht hinweg, wieder zurück zu eurem Land, wo ihr hergekommen seid. Und so wie ich weitere Ländereien erobern will, stellt euch nicht in meinem Wege. Wieso wollt ihr euer Leben verlieren, indem ihr euch in meinem Weg stellt? Daraufhin stand ein Gefährte und sagte, ja, es mag sein und es ist richtig, dass wir ein Volk von Beduinen und von einfachen unzivilisierten Menschen waren, aber Allah hat uns einen Propheten geschickt, der uns erzogen hat und wir haben an ihn geglaubt und an seine Worte uns gerichtet, unsere Taten danach gerichtet und wir sind nicht auf weltliche Dinge erpicht, sondern diese weltlichen Vermögen und Habseligkeiten können uns von unserem festen Entschluss nicht abhalten. Daraufhin wurde der persische König voller Zorn und sagte, ihr habt mein Angebot abgeschlagen. Ihr werdet jetzt nichts mehr bekommen von mir als diese Erde. Daraufhin ging der Abgeordnete der Muslime zurück und ging zu seiner Truppe und sagte, dass heute der persische König selbst, indem er die Erde seines Landes uns gegeben hat, seine Ländereien in unsere Hand gegeben. Und als die Perser dieser Symbolik, die so aufgefasst wurde und mutig aufgefasst wurde von den Muslimen und umgekehrt wurde, erfuhr, bekam er Angst und hat ein schlechtes Omen darin gesehen. Und in einigen Jahren war das ganz
persische Land in den Händen der Muslime. Fiel das Land in den Händen der Muslime. Der heilige Prophet Muhammad hat aus diesen einfachen und unzivilisierten und kultivierten Menschen aus Arabien hohe moralische Wesen gemacht, weshalb diese imstande waren, in der ganzen Welt den Islam zu verbreiten und auch die Menschen zu wahren Muslimen zu erziehen und keine Furcht und keine Angst vor irgendwelchen Mächten hat diese je vor ihrer Entschlossenheit abgebracht. Ich werde auch heute einige Janazas, Totengebete in Abwesenheit leisten. Mukarram Mubashra Akram Sahiba, Frau von Mukarram Ashraf Bajwa Sahib, welcher der Nazir, Talim al-Quran und Waqf Arzi ist in Pakistan, ist am 25. März 2020 im Alter von 66 in Pakistan verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umstände damals haben nicht erlaubt, dieses Totengebet zu sprechen. 2 Söhne und 2 Töchter hinterlässt sie. Sie hat 15 Jahre in Liberien mit ihrem Mann als Waqf verbracht und während dem Bürgerkrieg hat sie besonders auf ihre Familie geachtet und sie versorgt. Sie hat mit Akram Sahib 37 Jahre mit voller Aufopferung, voller Opferbereitschaft verbracht und all die Anforderungen von Waqf mitgetragen mit ihrem Mann. Sie hat sich in all den Tabligh-Angelegenheiten und in der Gastfreundschaft sehr stark engagiert und auch als die Sadr Lajna dort gedient und hat sich auch angesteckt mit Malaria und anderen Krankheiten, aber dennoch mit sehr viel Geduld all diese ganz Drangsal ertragen und ihre Kinder auf eine sehr, sehr gute Art und Weise erzogen, die allesamt sehr verbunden sind mit der Jamaat. Einer von ihnen ist der Waqf Zindagi und auch Principal einer Jamaat-Schule. Als ich in Liberien war, möge Allah auch ihre Kinder zum Erben ihrer Gebete werden lassen und diese befähigen, ihre guten Eigenschaften in sich weiterzutragen. Möge Allah ihr vergeben und erbarmen. Iqbal Ahmad Sahib Nasir ist die zweite Person, für die das Janaza heute gebetet wird. 86 Jahre alt war der Herr, als er verstarb. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akbar Ahmad Tahir Sahib ist Muballigh in Burkina Faso. Er sagt, dass mir Nur Muhammad Sahib Rafiq Sohn war, der Gefährte des verheißenen Messias Islam war. Mir Imam Din Sahib Enkelsohn war er und Hafiz Muhammad Ishaq Sahib waren seine Onkel gewesen, welche alle samt die Gefährten des verheißenen Messias Islam waren. Er bemühte sich sehr, in die Arbeiten und den Dienst der Jamaat sich einzubringen. Er hat stets sein Chanda sehr sorgfältig entrichtet. Er hat von Kind auf bereits sein Chanda in einer getrennten Dose gesammelt und
somit immer rechtzeitig sein Chanda entrichtet, war sehr engagiert in Tabligh. Er war ein sehr frommer Mensch und pflegte das Tahajjud zu beten. Er kam nach Burkina Faso und so lange er dort blieb, hat er sich an allen Versammlungen teilgenommen und sehr stark auch die Naras ausgerufen. Er hat sehr viel Liebe und Schmerz für die Jamaat getragen. Er hinterlässt eine Frau und 3 Töchter und 3 Söhne. Als er nach Burkina Faso kam, hat er Probleme mit der Sprache gehabt, da dort Französisch gesprochen wird. Aber seine Sprache war die Liebe. Und so, wie er mit den Menschen umzugehen pflegte, so verliebten sich alle in seine Persönlichkeit. Bapinath Sahib hat sein Bild geteilt und geschrieben, dass er in Burkina Faso ihn kennengelernt hat und ihn als einen wahren Ahmadi empfunden hat. Möge Allah auch dem Verstorbenen vergeben und seinen Nachfahren zu den Erben seiner guten Taten machen. Das 3. Janaza ist von Ghulam Fatma Hamida Sahiba, welche die Gattin von Muhammad Ibrahim Sahib war, aus Azad Kashmir. Sie war 72 Jahre alt, als sie nach einer langen Krankheit verstarb. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 1944 hat ihr Vater das Bett abgelegt. Er hieß Nek Muhammad Urf Kale Khan. Und vor dem Bett hat er einen Traum gesehen gehabt, dass er einen Gelehrten getroffen hat, und dieser Gelehrte hat ihn gefragt: Kale Khan, wann kommst du zu uns? Und Kale Khan Sahib sagte: Ich bin doch bereits bei Ihnen. Und als er bei jemandem das Bild von Hazrat Khalifatul Masih Sani, dem 2. Kalifen, gesehen hat, erkannte er ihn als jene Person, die er im Traum getroffen hatte, und legte dann das Bett ab. Und seine Frau sagte ebenfalls, dass sie auch das Bett ablegen möchte, und so hat auch sie, Famida Fatma Sahiba, das Bett abgelebt, und sie hat auch genauso ihre Kinder erzogen und hat stets das 5-malige Gebet, das Tahajjud und zusätzliche Gebete eingehalten, und die Kinder schreiben, dass sie ihre Mutter so Erinnerung haben, dass sie immer in den Nächten aufstand und viel geweint hat vor Gott und gebetet hat für alle. Eine sehr tapfere und von Langmut erfüllte Frau. Ihr Mann wurde 2-mal gefangen genommen während des Kriegs von 1974. Aber sie war sehr tapfer während der gesamten Zeit und hat stets gebetet und war sich sehr sicher, dass Allah ihren Gatten seinen Schutz gewähren wird. Und so kam es auch, dass nach dem Ende des Krieges ihr Mann plötzlich nach Hause kam. 4 Söhne und 2 Töchter zählen zu den Hinterbliebenen. 2 Söhne sind Waqf-e Zindagi und dienen in Afrika und konnten während ihrem Dienst nicht in diesen Zeiten zum Tod ihrer Mutter zurück nach Pakistan kommen. Möge Allah Ta'ala auch diese
befähigen, die guten Eigenschaften fortzuführen. Ein weiteres Janaza von einem Herrn, Sheikh Daud Ahmad Sahib, war sein Großvater, der die Ahmadiyyat angenommen hat und so die Ahmadiyyat in die Familie reinkam, Anwar und Majid Ahmad Sahib. In Qadian hat der Verstorbene auch die Ehre gehabt, auf das Manaratul Masih, das Azan auszurufen, und während der Auswanderung und der Teilung von Pakistan und Indien war er auch mit dem zweiten Kalifen und hat in Physical Education sein Diplom gemacht und sein MA hinterher und hat dann in Talimul Islam College eine lange Zeit seinen Dienst geleistet. Zwischen 73 und 76 hat er vorübergehend Waqf gemacht und ist nach Afrika gegangen und danach in einem Frauencollege unterrichtet. Nach 88 war er in Pakistan wieder tätig und ab 2006 in UK, hat 2 Töchter und 2 Söhne, alle sind verheiratet. Er war der Vorsitzende des Qazar Boards in Deutschland und auch Auditor gewesen. Seine Tochter schreibt, dass der Dienst und die Treue zum Khilafat, der Dienst an die Jamaat, die Liebe zum Heiligen Koran, all das prägten sein Leben. Möge Allah auch ihm vergeben. Das letzte Janaza für heute wird von Salim Hassan al-Jabi aus Syrien sein. Er ist am 30. Juni im Alter von 92 verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Seine Tochter Lubna Jabi und seine Enkelin wohnen hier. Salim Jabi Sahib ist im Jahr Dezember 1928 in Dimishq geboren. Er hat durch einen sehr einfachen Bauern, Ahmadi-Bauern, die Jamaat vorgestellt bekommen und danach das Istikhara gemacht, und Allah hat in einem Traum ihn zu der Jamaat weiterhin geleitet. Er hat dann die Übersetzung von der Philosophie der Lehren des Islam bekommen und überzeugte sich dann dadurch und legte das Bett letztendlich ab. Er wurde sehr bekämpft seitens seines Vaters und seiner Familie. In der Zeit des zweiten Kalifen besuchte er Pakistan und Hazrat Muslim Maud Anhu hat ihn in seiner Obhut 6 Jahre lang aufgenommen. Er hat 6 Jahre lang dort verbracht und dann auf Geheiß von Hazrat Muslim Maud Anhu hat er auch in Pakistan geheiratet. Hazur hat sein Nikah geleitet. Seine Frau war Pakistanerin und ihre Enkelin schreibt, dass die Enkelkinder stets an die Verbundenheit und Loyalität gegenüber des Khilafat und den Dienst der Jamaat angehalten hat. Ein Enkelsohn wurde entführt von ihm, von dem bisher noch keine Nachricht kam, und 2 Söhne und 2 Töchter in Syrien leisten auch großartigen Dienst in der Jamaat und beraten mich auch mit sehr guten Ratschlägen. Und auch die Söhne machen viel Übersetzungsarbeit. Möge Allah Ta'ala auch diese Familie segnen und weiterhin in der Treue zum Khilafat mehren. Seine Tochter Lubna Abdul Khabir Jabi schreibt, dass er uns strengstens
abgehalten hat von Innovationen im Glauben. Und er pflegte sehr viel den Armen zu spenden. Und viele Menschen nahmen durch ihn die Jamaat an, unter denen viele Christen. Und er hat uns das letzte Ermahnung, die er uns gegeben hat, war, stets mit dem Khilafat verbunden zu sein, immer Tabligh zu machen und niemals die Wahrheit aufzugeben. Wir haben, bevor wir die Jamaat richtig kennengelernt haben, die Bücher von Salim Hijabi Sahib gelesen, worin immer sehr viel Anzeichen von der Ankunft des verheißenen Messias Islam kam. Als wir diese Bücher gelesen haben, hat er uns über den verheißenen Messias Islam detailliert erklärt und uns zum Bett eingeladen. Und so hat er eins nach dem anderen die Menschen in die Jamaat geholt und ihnen auch weiterhin empfohlen, seine Bücher beiseite zu lassen und sich nun die Bücher des verheißenen Messias Islam und der Khulafa zu widmen. Motazil Sahib, der ein Syrer ist, in Kanada derzeit lebt, sagt, dass er oft Jabi Sahib getroffen hat und er hat gesehen, wann immer das Khilafat angesprochen wurde, so äußert er den Wunsch, dass er will, dass er bei dem Kalifen versterben möge. Und er sagte auch stets, dass er immer dem Nizam Jamaat gehorsam sein werde. Seinen Wunsch, bei dem Kalifen zu versterben, äußerte er auch in UK, als er nach Großbritannien kam, diversen Personen gegenüber. Viele haben geschrieben, dass sie durch ihn viel gelernt haben und durch ihn die Ahmadiyyat angenommen haben. Jabi Sahib pflegte zu sagen, dass Maulana Ghulam Rasul Rajiki Sahib ihm selbst gesagt hat, dass er sein Buch Hayat-e-Qudsi übersetzen möge, damit die Araber auch erfahren, wie die Sahaba des verheißenen Messias Islam sind. Arabisch war ja seine Muttersprache und er sprach aber auch andere Sprachen sehr, sehr gut. Als ich ihn traf, hat er sich sehr demütig mir gegenüber gestellt und mit großer Demut gesagt, dass er an das Khilafat mit voller Überzeugung glaubt und Khilafat liebt und stets gehorsam sein wird, und bat mich, also Hazur Aktas, dass er für ihn beten möge, dass er stets mit dem Khilafat verbunden bleiben würde. Möge Allah auch seine Hinterbliebenen befähigen, mit dem Khilafat stets treu verbunden zu bleiben. Ich werde nach dem Jumma-Gebet des Janaza in Abwesenheit von all den erwähnten Personen leiten. शायद नहीं कहा था, लेकिन 12 जुमे की नमाज के बाद इनका सबका जनाजा का अदा करूंगा. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر